Yo, servus Leute, seid herzlich willkommen zu einem weiteren Video auf meinem Kanal. Wir reagieren heute auf Cero El Mero, Ich muss weg, produziert das Ganze bei Johnny, Good, Jules und Young Swisher. Cero El Mero ist back am Start, Leute. Wir gehen kurz in die Infobox und schauen mal, wer hier alles was gemacht hat. Produced by Johnny Good, Jules und Young Swisher. Mixes von Jules, Johnny Good. Mastering von Yunus, King Size. Kennt man. Okay. Sample Melodie bei. Steht hier auch. DVVD. Capture Hood hat das Video gemacht. Kennt man auch. So. Dann würde ich sagen. Gehen wir so langsam, aber sicher rein in die Reaction. Ich muss weg. Hört sich so deep an, ne? Cero El Mero. Ladies and Gentlemen, ich präsentiere. Oh my gosh, Jules. That is so good. Das wird mir zu viel, ich muss weg. Okay, ich habe auch schon damit gerechnet, dass es in so eine tiefe Richtung einschlagen wird und das tut es auch. Wie gesagt. Ich habe ja auf, Cero El Mero bei JamFM reagiert, ne? Und da habe ich auch gesehen, irgendwie, dass das kommende Album auch, hat er gesagt, dass es sich viel um diepe Songs auch, dass viele diepe Songs vorhanden sind. Ich muss weg, denn diese Liebe nicht echt. Und es endet wieder mit Stress. Ich werde laut, du wirst frech. Okay, Bro, er wollte gerade reinschreien in dieses Mikrofon. Also ist das ein Liebestrack, beziehungsweise eine Liebe, die zu Ende ist. Okay, hat man noch nie im Deutschrap gehört? Nein, Spaß beiseite, schauen wir mal. Das für mich zu viel, ich muss weg, ich muss weg, denn diese Liebe nicht ist. Oh! Und es endet wieder mit Stress. Ah! Der sagt, was du willst, aber Bro, Cero El Mero, so haben wir den schon mal so gehört? Haben wir den schon mal so gehört? Also wir haben, packe den Preis ein, Crime Time, Digga, mein Beileid für deinen Hype, Pump im Tanktop, Nate Dogg, Motherfucker, wenn ich anfange zu ballern, denkst du, es wäre Aimbot, sowas hat man natürlich gehört von ihm, aber Digga, sowas? Ich glaube, das mit uns beiden macht keinen Sinn, wir sind zusammen, doch ich krieg das Gefühl, dass wir zwei Feinde sind. Bin ich bei dir, will ich weg, bin ich weg, will ich zu dir. Doch ich hab das Gefühl, dass wir zwei Feinde sind. Ah, beste Adlib, ne? Beste Adlib hier, okay? Aber ich muss sagen, diese schreiende Stelle, also es hat sich meines Erachtens nach gut angehört. Keine Ahnung, es hat irgendwie dem Song gerade gut getan. Ich wurde dadurch wach. Ich wurde auf jeden Fall dadurch wach, das ist ein gutes Zeichen. So, weiter geht's. Okay. Weg will ich zu dir, gib mir nicht die Schuld dafür, ich kann das selber nicht kapieren. Keine Ruhe, du brauchst dich auf scheinheilig tun. Du bist der Dreck auf meinem Weg, ich ging mit weißen Schuhen. Shit, wie's. Okay, der Klatsch und jetzt das, was Cero El Mero da macht. Ja, das war videotechnisch jetzt nicht so stark gezeigt. Okay, aber sie ist voll in ihrer Schauspielrolle. Muss das sein? Weiß ich nicht. Weiter geht's. Mit weißen Schuhen, shit, wir sind am diskutieren. Ich will weg, doch hin zu dir. Du sagst, du kennst mich, doch du hast ein falsches Bild von mir. Ich spüre Kälte, wenn du mich umarmst. Ich spüre die Ferne, kommst du mir zu nah. Okay. Ich spüre Kälte, wenn du mich umarmst. Ja, also was halt bei so Liebessachen wichtig ist, dass man irgendwie die Gefühlslage dem Zuhörer richtig versucht, ja, gut versucht rüberzubringen. Und das hat er jetzt mit ein paar Lines gut geschafft. Deswegen, die Gefühlslage wurde erläutert. Können wir abhaken. Du machst mich schwächer von Tag zu Tag. Du bist der Jackie in meinem Glas. Das wird mir zu viel, ich muss weg. Ich muss weg, oh. Denn diese Liebe nicht echt. Und es endet wie. Okay, du bist der Jackie in meinem Glas. Dennoch bin ich jetzt auf die Hook gespannt. Schauen wir mal jetzt auf diese Hook. Boah, Digga, was ist das denn? Okay.
mit Stress. Ich werde laut, du wirst frech. Ich drück nochmal auf Pause, weil ich will die Stelle, wo er anfängt, da am Schreien ist, will ich nochmal ein bisschen in voller Länge mir geben. Deswegen habe ich jetzt nochmal nach 5 Sekunden oder so auf Pause gedrückt. Ja, ihr wisst Bescheid, ne? Stay high. So, weiter geht's. Das für mich zu viel, ich muss weg. Ich muss weg, denn diese Liebe nicht ist. Und es endet wieder mit Stress. Ich werde laut, du bist frei. Ja, ich muss sagen, doch, es gefällt mir. Digga, wie schreit der da? Vor allem, das ist man gar nicht von ihm gewohnt. Und Digga, wenn ein Künstler schreit, wer kann das zum Beispiel auch richtig gut? Bossa, finde ich. Bossa, Digga, der hat auch so eine Schreistimme. Bei Cero El Mero kommt der kommt voll. Ich will jetzt nicht auf die Tabolen machen, aber da kommt halt voll Gefühl rüber. Und es wirkt authentisch. Deswegen, ich finde die Stelle nice. Ich finde die Stelle nice. Nice. Wenn ich jetzt dafür kritisiert werde, halt einfach dein Maul. Na, ich geh nochmal ein Stück zurück, Digga. Das gebe ich mir nochmal. Das gebe ich mir sogar nochmal. Okay. Na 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 na. Melodie ist auch nice. Melodie ist nice, bleibt im Kopf. Ohrwurm Potenzial ist auch da, deswegen. Gut, dass er an der Stelle anfängt zu schreien, sonst wäre der Song echt langweilig geworden. Das tut echt richtig gut. Und es endet wieder mit Stress. Ich werde laut, du bist frei. Doch dein Herz ist am Weinen. Und wenn du sagst, dass du mich hast, dann war das nicht so gemein. Okay. Jetzt kommt er in den zweiten Part rein. Ich muss sagen, also John Good, Jules und Young Swisher haben echt einen nice Beat gemacht. Vor allem die Gitarre, die E-Gitarre, richtig passend. Richtig, richtig passend zu dem Video, was von Capture Hood, von wem war? Von Capture Hood, naja, genau, habe ich richtig gesagt. Solides Ding, bis auf die Ohrfeige. Gutes Video. Vor allem, warte. War das nicht so gemein? Mann, wenn ich ehrlich bin, dann fehlst du mir leicht. Sind eingesperrt im goldenen Käfig zu zweit. Ich lieg schon wieder neben dir. Komm nicht. Okay, was ich halt meinte, diese eine Szene, ne, wo er diese Ohrfeige kriegt. Er macht zack, macht so den hier, dann schaut er die an und macht nochmal hier, glaube ich, so leicht. Da dachte ich mir so, okay, was habe ich mir da gerade angeguckt? Okay, jetzt sind wir im zweiten Part, Leute, wir konzentrieren uns wieder, fokussieren uns auf die Musik, weiter geht's. Käfig zu zweit, ich lieg schon wieder neben dir. Komm nicht klar, wenn du da bist, weil ich tief in meinem Herzen schwarz ist und die Liebe mich aus der Bahn wirft. Nach Tagen vergehen Jahre und paar tote Rosen liegen rum. Flogen nach ganz oben und verloren uns im Delirium. Okay. Ich glaube, jetzt hören wir noch ein allerletztes Mal die Hook und dann sind wir eigentlich auch schon durch mit dem Song. Die Parts waren okay bis gut, aber Digga, ich fühle die Hook. Ich fühle bei dem Song die Hook. Und verloren uns im Delirium. Wartest auf meinen Anruf, dabei sind wir sprachlos. Ich lese die Zitate über Liebe in deinem Status. Wartest auf meinen Anruf, dabei sind wir sprachlos. Ich lese die Zitate über Liebe in deinem Status. Okay, Bro, wie hat er sie denn da gerade angeguckt? Digga, er ist im Modus. Ich frag mich, was er gesagt hat. Er muss ja hier irgendwie sie angeschrien haben. Wenn man den Originalsound davon hätte, wäre schon lustig, ne? Wäre lustig. Okay, Streit ist da, Eskalation. Aber komm, ein letztes Mal muss noch die Hook reinkommen, Bruder. Komm schon. Enttäusch mich nicht. Das wird mir zu viel, ich muss weg. Denn diese Liebe nicht echt. Und es endet wieder mit Stress. Ich werde laut, du wirst frech. Ja. Das ist die Stelle, da gehe ich nochmal zurück. Er wirft sie aufs Bett, rastet aus komplett, er verliert die Kontrolle. Soll ich predikten, am Ende erschießt er sich? Nein, ich hoffe nicht, dann wäre das so richtig, richtig Standard. Wenn das wirklich passiert, dann habe ich echt was vorher gesehen. Das war mir zu viel, ich muss weg. Denn diese Liebe nicht echt. Und es endet wieder mit Stress. Ich werde laut, du wirst frei.
Okay. Am Ende hat er sich nicht erschossen, oder? Bro, mach's nicht. Mach's nicht. Wenn du dich hier erschießt, denken die Leute, ich habe schon vorher gehört. Oder gesehen. Ansonsten sind wir, glaube ich, jetzt durch. Und ich kann sagen, die Hook hat mir sehr gut gefallen. Die Parts waren okay bis gut. Von daher solides Ding von Cero El Mero. Meine Meinung zu dem Song. Weil ihre Liebe nicht echt. La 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 la. La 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 la. Macht's gut, haut rein und ciao!